Graue Felsen, grüne Landschaften und malerische Hafendörfer. Englands Grafschaft Cornwall. Eine Region, die ich bisher immer mit Rosamunde Pilcher und ganz viel Romantik verbunden habe. Dann tauchen wir mal ein in diese unglaublich schöne Landschaft. Kommen Sie mit. Aber kann Cornwall noch mehr als kitschiges Klischee? Wir erleben einige Überraschungen. Exotische Pflanzen. Abenteuer auf See. Herrlich verrückte Menschen. Und karibische Strände. Und die wunderschönen Rosamunde-Pilcher-Orte verpassen wir natürlich auch nicht. Keine Sorge. Wir starten im Südwesten Englands. Vom Lizard Point geht's die Küste lang ins grüne Landesinnere zum Eden Project. Ein Highlight wartet hinter dem westlichsten Punkt Britanniens, die Scilly Islands. In St. Ives und Newquay erleben wir das lebhafte Cornwall. Der erste Tag in der Grafschaft. Obwohl Cornwall dank seiner Lage für sein mildes Klima bekannt ist, empfängt uns das Wetter very British. Die Halbinsel The Lizard mit Cornwalls südlichstem Punkt, dem Lizard Point. Ein Lieblingsort von Britta Hoffmann. Geboren in Münster, aufgewachsen in Niedersachsen, 2009 nach Cornwall ausgewandert. Britta? Ja. Hallo. Schön, dich zu sehen. Und du hast jemanden mitgebracht. Ja, das Wer ist bist Boris. du denn? Der Boris. Nach Boris Johnson? Nein. Lass los. Ui. Die Hunde gehören hier mit dazu. Fast jeder hat einen Hund und man kann die mit ins Hotel nehmen, ins Restaurant, zu Sehenswürdigkeiten und natürlich hier an der Küste und an den Stränden. Das ist natürlich ein Paradies für Hunde. Und ja, Hunde gehören zu Cornwall dazu. Sag mal, was ist das für ein Geräusch die ganze Zeit? Das ist das Nebelhorn vom Leuchtturm. Heute ist ja, hast du vielleicht schon gemerkt, ein Ja. kleines bisschen nebelig. Ja. Wir haben extra für dich englisches Wetter bestellt. Ich habe diese Rosamunde Pilcher-Filme im Kopf und da ist immer Sonnenschein. Und wenn es da regnet, dann kommt jemand vorbei, meistens ein Lord in einem Jeep oder auf einem Pferd und lädt einen ein, dass man sich als Frau dann an seinem Kamin im Landhaus wieder trocknen kann. Ja. Ob das heute noch passiert, weiß ich nicht. Man weiß es nicht. Aber vielleicht wird das Wetter nachher noch besser. Das Gute ist ja, dass wir hier an der Küste wohnen. Und das heißt, das Wetter kann sich jeden Moment ändern. Wir haben manchmal so ein Wetter und eine halbe Stunde später ist strahlend blauer Himmel. Und man kann sich gar nicht mehr erinnern, dass es geregnet hat. Das Wetter scheint den Bewohnern hier kaum was auszumachen. Am wenigsten denen mit Fell. Und irgendwie passt es ja auch zu einer Wanderung entlang der wilden Küste. Oh, ich sehe schon. Das ist ja toll. Wollen wir hier entlang gehen? Ja. Wow. Na, was sagst du? Das ist spektakulär. Ja. Ja, das ist Cornwall. So habe ich es mir vorgestellt, so ein bisschen Cornwall. Jetzt brauchen wir nur noch den blauen Himmel. Das stimmt. Aber das Schönste kommt ja noch, der Küstenweg. Wir haben hier den Southwest Coast Pass. Der geht durch den ganzen Südwesten, wie der Name schon sagt. Aber auch einmal ganz rumherum um Cornwall. Und da kommen ganz viele Leute aus der ganzen Welt einfach, um diesen Küstenweg zu bewandern. Und der ist sehr lang. Wir haben Nachbarn, die sind gerade den ganzen Weg gegangen. Das hat 14 Tage gedauert. Oh, Ja. ja, ich glaube, 14 Tage können wir jetzt nicht wandern, aber ein bisschen was machen wir Das jetzt, machen oder? wir, ja. Und du kommst mit. Good boy. Dann gehen wir jetzt hier entlang. Komm.
Hier ist auch relativ wenig los, finde ich. Also für Hauptsaison. Ja, das ist das Tolle an dem Küstenweg, weil es so viel davon gibt. Wenn man ein paar Meter gegangen ist, egal wie voll es überall anders ist, trifft man nie so viele Leute. Und was auch ganz toll ist, was mir so gut gefällt, ist, immer wenn man Leute trifft, grüßen die sich immer total freundlich. Ja. Und ich finde, das kennt man ja auch nicht unbedingt so. Und hier ist es immer so, dass man sagt Hallo und irgendwie sich auch manchmal kurz ein kleines Schwätzchen hält und so. Das ist echt ganz schön. Ich finde, was man hier so richtig schön sieht, ist der Grund, warum der Leuchtturm die ganze Zeit Signale gibt. Ne? Also das ist natürlich jetzt nicht so ungefährlich für Schiffe. Hier Ja. diese ganzen schroffen Felsen mitten im Wasser. Und da gibt es auch eine Riesenliste von Schiffen, die hier gestrandet sind in der Vergangenheit. Was man munkelt, auch nicht immer so schlecht war für die Leute, die hier gewohnt haben. So früher, wenn da so ein Schiff gestrandet ist. Ach, die sind dann gekommen und haben sich das, was da am Strand lag, dann... Vielleicht, ja. Und es gibt natürlich auch ganze Bücher mit Piratengeschichten aus Cornwall. Also Cornwall und Piraten, das gehört auch so ein bisschen zusammen. Also früher, jetzt natürlich. Also das heißt, hier haben auch Piraten gelebt, oder wie? Ja, Ja? auf jeden Fall, ja. Das ist ja toll. Guck mal, ich dachte, hier wohnen nur Lords. Der Southwest Coast Path ist der längste ausgeschilderte Wanderweg Englands. 1014 Kilometer entlang der Küste von Devon und Cornwall. Die Küstenwache legte ihn einst an, um Schmuggler zu verfolgen. Was würdest du sagen, was ist das Besondere an Cornwall? Also eben genau dass alles so viel sich draußen abspielt und dass... Boris, komm her. Sorry. Ich will nicht, dass der Hund von den Klippen fällt. Und die Leute sind alle sehr outdoorsy. Also alles findet irgendwie draußen statt. Und die Leute nutzen natürlich das Meer zum Kanufahren und Kajakfahren oder diese Stand-up-Paddleboards. Und man sieht das jetzt hier gerade nicht so, aber an der Küste entlang hier gibt es ganz viele so kleine Buchten, wo man auch so nicht hinkommt. Man kann da nicht zu Fuß hingehen. Aber wenn man einen Kajak hat, dann kann man da natürlich anlegen und vielleicht ein kleines Picknick machen. Und das ist natürlich unheimlich schön. Und das gibt es überall hier an der Küste. Wir sind Richtung Osten unterwegs und das nicht allein. Doch trotz Einheimischer, Hunde und Urlauber, wirklich voll ist es nicht und jeder findet seinen Platz. Von der Steilküste sind immer wieder traditionelle Lotsenboote, Pilot Gigs genannt, zu sehen. Sie brachten früher Schiffe aus dem Atlantik sicher in die Häfen. Heute werden sie sportlich genutzt. Unser nächster Stopp ist das Fischerdorf Catchwith. Hier wurden schon Rosamunde Pilcher-Filme gedreht. Wir treffen eine Frau, die Führungen an die Drehorte der berühmten Serie macht. Hilde. Hallo. Hallo Hilde. Es freut mich. Ja. Hallo. Du musst mir noch mal sagen, wie spricht man das aus? Catchwith. Ja, Catchwith. Catchwith. Das ist so ein bisschen schwierig, ne? Wenn man eingetrunken hat, wird das Einfacher. Ach, einfacher wird es sein. Ja. Na gut. Ja, es sieht ja total schön aus, oder? Ja, diese Cottage mit diesen Strohdächern, die sind doch was ganz Besonderes. Was passiert hier? Die fischen. Fischermänner bringen ihre Beute, bringen die hier unter. Ja. Ach, guck mal. Das heißt, das ist gar nicht nur Filmkulisse, sondern hier wird auch richtig noch gearbeitet, Hier wird traditionell. richtig gearbeitet, das stimmt. Das ist ein ganz altes Fischerdorf und es hat keinen Hafen. So, es ist ein schmaler Strand und die müssen die Boote noch richtig ins Wasser schieben und mit so einer Drahtschnur rausziehen.
Verkaufen die das jetzt hier direkt vom LKW? Nein, das kommt jetzt nach Nühlen zum Hafen und da wird das verkauft oder gelagert. Und es wird natürlich auch an die lokalen Restaurants hier verkauft. Krabben und Fisch, auch so geht britische Küche, kann man direkt um die Ecke essen. Was hast du heute gefischt? Hummer, Krabben, Krebse. Wie lange wart ihr heute auf See für diese Menge Fisch? Seit 7 Uhr heute Morgen. Also nur einen Tag? Wow, okay. Ja, die haben viel gefangen heute. Ja, das ist ja ein Riesen. Es war ein guter Fang. Sieh das mal an. Ja. Kein Stress, keine Hektik, viel Natur. Typisch Cornwall. Kein Wunder, dass Cadgwith als Filmkulisse diente. Die Einheimischen sind bei dem Thema britisch entspannt. Do you know the Rosamunde Pilcher-Filme? Die kenne ich nicht, sorry. Welche? It's a very Es ist eine sehr berühmte Filmreihe in Deutschland. in Germany. So we all know In Deutschland ist diese Gegend durch die Filme sehr bekannt. because of the films. Okay, wie war der Name nochmal? Rosamunde Pilcher. Nein, sorry. Unglaublich. Aus Deutschland reisen extra Touristen an wegen dieser Filme. Und wie ist das hier? Die kennen Rosamunde Pilcher-Filme hier gar nicht, weil das sind ja deutsche Filme, ne? Das stimmt. Über Cornwall. Ja, die Rosamunde Pilcher ist bei einigen bekannt als Autorin, aber die Filme, da werden nur wenige von gedreht in Englisch und die werden auch kaum hier gezeigt, das stimmt. Du hast ja auch schon mal mitgemacht, ne? In Rosamunde Pilcher-Filmen. Das stimmt. Wie war das? Da war so eine kleine Anzeige in der Zeitung und dann habe ich gedacht, ach, da bewerbe ich mich doch mal. Und ja, und dann habe ich da mehrmals mitgemacht, über 10 Jahre lang. Als extra überwiegend, aber ich hatte auch mal eine Sprachrolle. Wie ist das denn so für so ein kleines Örtchen hier in Cornwall, wenn dann das deutsche Drehteam kommt und dann alles auf den Kopf stellt? Die nehmen das sehr herzlich auf und Ja? die sind ganz begeistert, dass Cornwall so beliebt ist in Deutschland. Sie hat ja auch 2002 einen Preis bekommen für den Erfolg, wie sehr sie Großbritannien, Cornwall insbesondere, bekannt gemacht hat. Hast du Rosamunde Pilcher mal kennengelernt, persönlich? Nein, leider nicht. Sie soll eine sehr nette Dame gewesen sein. Sehr lustig auch und einfach sehr freundlich, ja. Sie ist im Krieg nach Schottland und dann hat sie sogar in Sri Lanka gedient während des Kriegs. Und die Bücher sind aber auch entstanden, weil sie so viel Heimweh nach Cornwall hatte. Wie bist du, Hilde, nach Cornwall gekommen? Ich habe einen Sprachkurs hier belegt und einen Surfkurs und habe dann meinen Mann kennengelernt, meinen kornischen Mann. Roger war ja British Surf Champion. Den habe ich während eines Surfunterrichts im Meer kennengelernt. Im Wasser. Im Wasser. Da hat er mich angeschoben auf dem Surfbrett, damit ich eine Welle bekommen habe. Das war die erste Begegnung. Und der hat so schön angeschoben, dass du dachtest, der soll immer anschieben. Mein Leben lang, oder wie? Es ist noch mehr passiert als nur auf dem Surfbrett. Ja, genau. Ja, wir haben uns dann näher kennengelernt und es war quasi Liebe auf den ersten Blick. So ein Date darf man sich nicht entgehen lassen. Den Mann werden wir später übrigens auch noch kennenlernen. Es geht an den nördlichen Teil der Küste nach Wadebridge. Der Ort am Fluss Kemmel hat mehr als 6000 Einwohner. In den Sommermonaten ist hier fast jedes Wochenende was los. Beim Cornwall Folk Festival kommen Musiker aus der Region und dem ganzen Land und verwandeln die Fußgängerzone des Ortes in eine bunte Partymeile, auf der zu kornischer und keltischer Musik gesungen und getanzt wird.
Das hier ist der Morris Dance, ein englischer Volkstanz, bei dem oft Stöcke oder Taschentücher zum Einsatz kommen. Jeder darf gerne mitmachen. Macht mit. Mach mit, wenn du willst. Du kannst dir auch mein Tuch ausleihen. Okay, thank you. Es war sauber. Vor 3 Jahren. Okay. Wofür brauche ich das? Es ist wirklich einfach. Ist es einfach? Geradeaus. Gesicht zueinander. Überkreuzen. Dann über die andere Seite. Umeinander rum. Wieder andersrum. Und dann einfach folgen. Okay. Ah, okay. And the other side. Other side. The other way. Then we dance a big circle, follow it. Das war ein großer Spaß. Das hast du sehr gut gemacht. Vielen Dank. Du bist jetzt Mitglied im Team und du musst jetzt jeden Donnerstag kommen und mit uns tanzen. Versprochen? Danke für die Einladung. Sie kommen den ganzen Weg von Bristol. Slughead. Also, was denkst du? Ich mag die Meerjungfrauen-Leggings. Guck, der Mann, der die Gitarre spielt. Er ist hier hingeschwommen. Nein, ich mache Witze. Typisch kornisches Bier darf natürlich nicht fehlen. Also, was ist das Besondere an kornischem Bier? Es ist das Wasser, was für die Herstellung genutzt wird. Wir haben im Umfeld von 30 Minuten bestimmt 6 Brauereien, die wirklich beliebt sind und sich langsam landesweit ausbreiten. Ich muss allerdings zugeben, dass ich keiner Brauerei treu bin. Noch nicht mal Cornish Lager. Ich glaube, die beiden können jetzt noch eine Stunde über Bier fachsimpeln. Sorry. Sorry. Entschuldigung, ich würde gern mal probieren. Oh, wir lassen dich nicht trinken, wir reden zu viel. Cheers. Cheers. Seit wann gibt es dieses Festival? Dieses Jahr ist das 50. Jahr. So when you look around, Wenn du dich hier umschaust, hier sind alte Leute, junge Leute, hier sind Frauen, hier sind Männer, hier sind Kinder und auch viele Hunde. Hunde sind sehr beliebt. Also ist es ein Festival für jedermann, oder? Ja, genau, ich hoffe. Es gibt viele Lieder über das Meer, weil Cornwall vom Meer umgeben ist. Das hier ist ein Sea Shanty. Es ist Musik, die Fischer auf den Booten gesungen haben, wenn sie arbeiteten. Das wurde sehr beliebt. Und glaubst du, dass sich die Menschen heutzutage besonders gern an ihre Wurzeln erinnern? Nun ja, ich denke schon. Ich denke, bei all den Problemen, die wir haben und den schweren Zeiten, die wir haben, blicken die Leute wieder mehr auf ihre Gemeinschaft zurück. Musik ist ein sehr starker Teil dessen. Es gibt keine Nation auf der Welt, die keine Musik hat. Es ist ein wichtiger Teil unseres Lebens, wirklich. Und Bier natürlich. Musik und Bier, eine sehr gute Kombination. Prost! Deutsche Gäste gibt es auch aus Stralsund. wie gefällt's euch hier? Wir wollten nur einen Kaffee trinken. Ja, wir haben gehört, dass hier dieses kleine Volksfest ist und haben gesagt, wir gehen mal hier runter heute, Kaffee trinken. Und das ist so wunderbar hier. Also die Leute sind alle nett und aufgeschlossen, die Musik ist gut. Also was so begeistert ist, dass die Leute hier alle mitswingen und mitsingen. Das ist ein bisschen anders als in Deutschland, ne? Ja, das stimmt. Das Lebensgefühl, alle sitzen draußen, ne? Ja. Sehr relaxed, es ist sehr relaxed. Neben dem Bier soll der Gin der Region sehr beliebt sein. Nicht nur während des Festivals. Mal probieren. Hi. Hallo, ich hörte, dass du kornischen Gin hast. Cornish gin in here.
Wir haben normalerweise etwa 120 Gins. 120 kornische Gins? Insgesamt. Welche Geschmacksrichtung magst du? Fruchtig, süße Aromen? Yes. Du magst fruchtig, süße Aromen? Also wir haben den Curio Gin, Blaubeere. St. Ives. Wir haben einen St. Ives Gin. Magst du Rhabarber? Yes. Ja, das habe ich in meinem Garten. Fantastisch. Tarquin Gin ist sehr lokal und bekannt. Probiere ein bisschen von diesem und sag mir, was du denkst. Riecht sehr süß. Er ist sehr süß. Das Tonicwasser hilft, weil das Chinin die Süße nimmt. Du wirst sehen, wie es sich verändert, wenn das Tonic dazukommt. I like it. Ja. Jetzt ein anderer. Ich hoffe, du hast heute nichts weiter vor. Nein, der Drehtag ist fast zu Ende. Eine Sache, die du zu Hause machen kannst. Nimm ein paar Rhabarberstangen, stückele sie und friere sie ein. Yes. Dann werden sie fest und funktionieren wie Eiswürfel. Ja? Und wenn du Obst oder Gemüse einfrierst, platzt die Zellstruktur und setzt viel Geschmack in deinem Getränk frei. So, cheers. Draußen wird immer noch herrlich verrückt gefeiert. Sie können es halt, die Briten. Am nächsten Morgen geht's weiter Richtung Süden. Unser Ziel, die Ortschaft Fowey. Oder besser gesagt, kurz davor. Denn diese Bushaltestelle sorgt hier regelmäßig für Aufsehen. Die Leute bringen verschiedene Bücher mit. Oh, ich kann mir ja also auch ein Buch ausleihen. Sie bringen ihre eigenen Bücher mit. Über Australien. Australien? Wer weiß? Wer weiß schon, welche Bücher da drin sind. Also, was ist das hier für ein Projekt? Eine Frau namens Jane Tinsley hatte eine Teenager-Tochter. Sie hat immer hier rumgehangen. Es war eine normale Bushaltestelle, sehr grau. Und ich glaube, sie rauchten hier heimlich, so Sachen, die Teenager so machen. Die Mutter wollte die Bushaltestelle netter gestalten. Vor 2 Jahren sagte sie dann, dass sie aufhören wird. Sie zog weg und ich und meine Freundin Melissa, wir sagten, wir übernehmen das und kommen und bemalen die Bushaltestelle. Also in Deutschland wäre das bestimmt verboten. Man darf da nicht einfach offizielle Gebäude bemalen. Ist es kein Problem hier? Nein, es gehört der Stadt. Ich denke, sie mögen es einfach. Es ist ein wirklich lustiger Ort. Und ist die Bushaltestelle in ganz Großbritannien bekannt? Sie ist weltweit berühmt. Wir haben eine Facebook-Seite und da kann ich sehen, dass sie Menschen aus der ganzen Welt anschauen. Aus Australien, aus Amerika. Die Bushaltestelle hat Follower, wirklich? Ja, also wir bemalen sie und manchmal werden Melissa und ich von Gemeinschaften wie der Schule oder dem Segelclub angesprochen. Dann können die was machen. 3 bis 4 Mal im Jahr organisiert Sarah mit ihrer Freundin Melissa einen neuen Motto-Anstrich mit passender Deko. Im Laufe der Zeit kamen auch eine Bank und Pflanzen dazu. Ich habe mir überlegt, dass du noch etwas malen könntest. Noch ein Pastetchen. Wir malen es mit einer Vorlage. Oh, das ist einfach, das ist gut. Was hat es mit diesem Jam First, Marmelade zuerst auf sich?
Marmelade zuerst, weil wir Cream Tea haben. Dabei nehmen wir ein Scone und wir geben Marmelade und dann Streichrahm drauf. Und in Devon machen sie zuerst Rahm drauf. Das ist einfach Quatsch. Sie sagen, dass der Rahm wie Butter ist, aber er ist Rahm, er ist Sahne und die gehört nach oben. Zum Schluss kannst du einfach braun drauf machen. Ich bin sehr gut in Jip, Jip, Jip. Ja! Und die Frau, die damit angefangen hat, kommt sie manchmal vorbei und schaut sich die Bushaltestelle an? Ich weiß nicht. Ich kenne sie nicht wirklich. Ich habe sie nur ein paar Mal getroffen. Sie ist so reizend. Sie ist sehr schüchtern, ziemlich still. Sie hat all das gemacht, ohne dass jemand wusste, dass sie dahinter steckt. Wie der Künstler Banksy? Ja, genau. Exakt wie Banksy. Jahrelang wussten wir es nicht, bis sie sagte, dass sie aufhören wird. Wir fuhren immer vorbei und sagten, die Bushaltestelle ist wieder fertig. Wer ist diese Person? Wer macht das? Yummy! Ganz in der Nähe ist ein Bauwerk noch bekannter als die kleine Bushaltestelle, das Eden Project. Was auf den ersten Blick wirkt wie ein Raumschiff, ist eines der größten Gewächshäuser der Welt. Der Botanische Garten ist rund 50 Hektar groß und eine der bedeutendsten Sehenswürdigkeiten im Süden Englands. Rund 1 Million Menschen kommen jedes Jahr. Catherine Cutler hat hier vor mehr als 20 Jahren die ersten Gewächse gepflanzt. Dieses Gebiet, auf dem das Projekt gebaut wurde, ist eine alte Mine. Hier wurde Tonerde gewonnen und exportiert. Als die Mine geschlossen wurde, begann der Verfall des Gebietes. Es ist also ein wirklich gutes Beispiel für die Regeneration eines degradierten Standorts. Hier sieht man, was mit intelligenter Voraussicht und Hingabe getan werden kann. Das Eden Project gilt als visionäres Vorzeigeobjekt. Viele anschauliche Erklärungen zeigen, wie unsere Umwelt funktioniert und wie wir sie schützen können. Das große Gewächshaus simuliert die Tropen, das kleine mediterranes Klima. Dazu gibt es ein großes Außengelände. Das ist unser mediterraner Teil und wir haben sehr viele Pflanzen hier. Das hier sind Mandeln. Unsere Besucher genießen es sehr, ins Mediterrane zu kommen. Es ist ein Ort, mit dem sie sich vertraut fühlen. Viele Leute machen Urlaub in Spanien oder Portugal. Sie kommen dann hierher und haben einfach das Gefühl, dass sie sich verbunden fühlen. Und durch dieses Gefühl versuchen wir, die Menschen zu ermutigen, dass wir uns alle um Pflanzen und auch um den Planeten kümmern müssen. Normalerweise bauen wir keine Melonen an, aber wir sind sehr zufrieden mit diesen hier. Die Melonen gehören zu den Pflanzen, die ziemlich viel Wasser verbrauchen. Hier können wir mit den Besuchern über das Wasser sprechen, das die Pflanzen brauchen, von denen wir leben. Wie wir das Wasser hier in Eden benutzen, ist sehr interessant. Wir sammeln das Regenwasser, das auf die Dächer fällt. Es kommt in große Tanks und wird für die Bewässerung verwendet.
Dies ist eine wunderbare Pflanze. Es ist eine Sumpfpflanze. Wenn man sie isst, schmeckt man eine wunderbare Salzigkeit. Sie ist echt gut. Sollte man mal probieren. Also wir lieben sie, weil sie absolut wunderbar schmeckt. Und sie hat diese schöne Textur, die wirklich knusprig ist. Und sie wird ein ziemlich trendiges Gemüse in schicken Restaurants. Die Arbeit hier bedeutet, ein Interesse und eine Leidenschaft zu haben, neue Dinge zu tun. Jedes Jahr schauen wir, was in den Nachrichten los ist und überlegen, welche Dinge wir den Menschen präsentieren sollten. Das Tolle an der Arbeit in Eden ist, dass es immer neue Dinge gibt und immer etwas passiert. Und man erkundet all diese interessanten Dinge Tag für Tag. Der nächste Tag startet am westlichsten Punkt Englands. Wir sind am Flughafen von Land's End. Für die meisten endet die Cornwall-Reise genau hier in Land's End, weil man denkt, da kommt nichts mehr, außer Atlantik. Aber 45 Kilometer in diese Richtung liegt eine Inselgruppe, die Scilly Islands genannt wird. Die 5 größten der fast 140 Inseln sind St. Mary's, Tresco, St. Agnes, St. Martins und Briar. Wer sie entdecken will, muss die Fähre oder das Flugzeug nehmen. Ganz schön klein. Der Blick aus dem Fenster ist vielversprechend. Von den Einheimischen werden die Scilly Islands auch The Best of Britain genannt. Die Anreise ist was für Abenteuerlustige. Ganz speziell.